Wer heute ein Haus baut, baut nach modernsten Prinzipien, wie zum Beispiel Wärmedämmung, Mehrfachverglasung bis hin zu Photovoltaik oder Solarwärme. Auch beim zukünftigen Heizsystem gibt es eine Vielzahl von Möglichkeiten. Alle basieren auf bewährten, modernen Technologien. Und manche machen den Bau eines Kamins scheinbar überflüssig, wie zum Beispiel die Wärmepumpe oder ein Fernwärmeanschluss. Oft gibt die Ersparnis durch den Wegfall der Baukosten für den Kamin den Ausschlag, sich für ein kaminloses Heizsystem zu entscheiden. Dabei fallen diese Kosten, verglichen mit den Gesamtkosten eines Hausbaus, kaum ins Gewicht und man beraubt sich einer Vielzahl von Optionen für die Zukunft. Ein gemütlicher Zusatzofen zum Beispiel verbreitet angenehme, wohlige Wärme und hilft in der Übergangszeit Heizkosten zu sparen. Doch bei so einer Zusatzheizung ist man ebenso auf einen Kamin angewiesen wie bei einem kompletten Umstieg auf ein alternatives Biomasseheizsystem. Der Rauchfang ist ein wichtiger Bestandteil in Ihrem Wohnraum. Achten Sie bereits in der Planungsphase darauf, dass der Rauchfang an einer gut positionierten Stelle eingebaut wird. Denn nur so haben Sie die Möglichkeit, mit Ihrem Kachelofen oder mit Ihrem Kaminofen mit Pellets oder Holz unabhängig individuell zu heizen. Auch wenn Sie sich heute für ein Heizsystem ohne Rauchfang entschieden haben, denken Sie daran, wir bauen für Generationen. Das heißt, in 15 oder in 30 Jahren ist das für Sie perfekte Heizsystem vielleicht ein ganz anderes. Nur mit einem Rauchfang halten Sie sich die Möglichkeit des individuellen Heizens offen. Nachträglich lässt sich ein Kamin nur sehr schwer einbauen, oft verbunden mit erheblichen Kosten. Ein von Anfang an geplanter und gebauter Kamin ist also die einzige Möglichkeit, sich bei der großen Auswahl an Heizsystemen nicht frühzeitig und unwiderruflich festlegen zu müssen. Nur so erhält man die Flexibilität, die das eigene Heim wirklich zukunftssicher macht. Eine Information des österreichischen Biomasseverbands. Gute Wärme wächst nach. Mehr auf wärmeausholz.at mit Unterstützung von Lebensministerium, Ländern und Europäischer Union.